Eine Geschichte aus meiner Kindheit. Als ich klein war, konnte ich kein Deutsch sprechen. Ich erinnere mich, dass ich jedes Mal sehr ängstlich war, wenn ich jemanden Deutsch sprechen hörte. Es schien eine große, schwierige Sprache zu sein, und ich dachte, ich würde sie nie verstehen. Aber ich gab nicht auf. Ich fand einen Weg, um mit dem Lernen zu beginnen, und die Dinge verbesserten sich nach und nach. Das Erste, was ich tat, war, mir Geschichten auf Deutsch anzuhören. Anfangs verstand ich nicht viel, aber ich hörte mir jeden Tag Geschichten an. Ich begann mit einfachen Geschichten, Tiergeschichten für Kinder oder kleinen Abenteuern. Nach und nach begann ich die Wörter zu verstehen, und sie begannen, Sinn zu machen. Ich konnte die Wörter deutlich hören, und meine Angst vor der Sprache begann zu verschwinden. Ich stellte fest, dass das Zuhören ein sehr wichtiger Teil des Lernens war. Zuhören ist eine der besten Möglichkeiten, um Deutsch zu lernen. Wenn man sich Geschichten, Lieder oder sogar Nachrichten anhört, hört man neue Wörter, lernt, wie die Leute Dinge sagen und gewöhnt sich an den Klang der Sprache. Es hilft dir, Wörter zu merken und sie in deiner Rede zu verwenden. Zum Beispiel hörte ich mir Kindererzählungen oder einfache Podcasts auf Deutsch an. Es war anfangs nicht einfach, aber mit der Zeit begann ich mehr und mehr zu verstehen. Also mein Rat ist, höre jeden Tag zu. Du kannst deutsche Musik hören, Cartoons ansehen oder sogar die Nachrichten hören. Es mag anfangs schwer sein, aber mit der Zeit wirst du dich verbessern. Übung macht den Meister. Ein weiterer sehr wichtiger Teil des Deutschlernens ist Übung. Sie sagen, Übung macht den Meister, und das ist wahr. Als ich lernte, achtete ich darauf, jeden Tag zu üben. Anfangs war es schwierig, weil ich nicht viele Wörter kannte, aber ich versuchte es trotzdem. Ich sprach mit meinen Freunden, obwohl ich viele Fehler machte. Ich hatte keine Angst zu sprechen, weil ich wusste, dass Fehler ein Teil des Lernprozesses sind. Es ist okay, Fehler zu machen. Und es ist okay zu schummeln. Du wirst aus deinen Fehlern lernen, und das wird dir helfen, dich zu verbessern. Jeden Tag Deutsch zu sprechen, auch wenn es nur ein bisschen ist, wird dir helfen, Fortschritte zu machen. Also habe keine Angst zu sprechen, selbst wenn du Fehler machst. Die Bedeutung des Lesens. Eine großartige Möglichkeit, neue Wörter zu lernen, ist das Lesen. Lesen hilft dir, zu verstehen, wie man Wörter in Sätzen verwendet, und es hilft dir auch, die richtige Rechtschreibung und Satzstruktur zu lernen. Als ich anfing, auf Deutsch zu lesen, wählte ich einfache Bücher, und Bilderbücher waren besonders hilfreich. Die Bilder halfen mir, die Geschichte zu verstehen, selbst wenn ich nicht alle Wörter kannte. Ein Buch, das mir sehr geholfen hat, erzählte die Geschichte von einem Hund, der ein Abenteuer erlebte. Es war eine sehr einfache Geschichte, aber ich liebte sie. Wegen dieser Geschichte lernte ich viele neue Wörter. Je mehr ich las, desto besser wurde mein Deutsch. Also mein Rat an dich ist, lies so viel du kannst. Es wird dir helfen, neue Wörter zu lernen und dein Schreiben auf Deutsch zu verbessern. Auch deine Schreibfähigkeiten zu verbessern, ist wichtig. Deutsch zu schreiben hilft dir, die Wörter, die du kennst, zu verwenden und zu üben, sie zu setzen, zusammenzusetzen. Als ich lernte, hatte ich ein kleines Notizbuch, in dem ich über meinen Tag, meine Familie
und meine Träume schrieb. Ich machte viele Fehler in meinem Schreiben, aber das hielt mich nicht davon ab, weiterzuschreiben. Es half mir immer mehr zu lernen und es gab mir auch mehr Selbstvertrauen. Du kannst klein anfangen, indem du über deinen Tag oder dein Lieblingshobby schreibst. Je mehr du schreibst, desto besser wirst du. Mit der Zeit werden deine Sätze länger und dein Schreiben wird sich verbessern. Also mache das Schreiben zu einer täglichen Gewohnheit. Mach dir keine Sorgen über Fehler beim Schreiben. Es ist eine großartige Möglichkeit zu üben. Videos auf Deutsch ansehen. Eine andere Möglichkeit, wie ich Deutsch lernte, war das Ansehen von Videos. Das Ansehen von Videos auf Deutsch ist nicht nur unterhaltsam, sondern hilft auch, deine Sprachkenntnisse zu verbessern. Du kannst Cartoons, Fernsehsendungen oder sogar Videos auf YouTube ansehen. Wenn du dir diese Videos ansiehst, hörst du, wie die Leute sprechen, wie sie Sätze bilden und wie sie neue Wörter verwenden. Ich erinnere mich an einen Cartoon über eine Katze. Die Katze war sehr neugierig und dieser Cartoon faszinierte mich. Er brachte mich sehr zum Lachen, aber gleichzeitig lernte ich neue Wörter und hörte mir an, wie die Charaktere sie aussprache. Ich wiederholte Wörter, die ich nicht verstand. Das Ansehen von Videos half mir auch, mein Hörverständnis zu verbessern und zu lernen, wie man Wörter richtig ausspricht. Wenn du Anfänger in Deutsch bist, empfehle ich dir, mit Cartoons oder Kindersendungen zu beginnen. Sie sprechen normalerweise langsam und deutlich, was es einfacher macht zu verstehen. Wenn du fortschreitest, kannst du anfangen, Filme oder Sendungen für ein älteres Publikum anzusehen. Je mehr du ansiehst, desto besser wirst du Deutsch verstehen und sprechen. Also versuche, so viele Videos wie möglich auf Deutsch anzusehen. Es ist eine unterhaltsame Möglichkeit, sich zu verbessern. Eine der besten Möglichkeiten, Deutsch zu üben, ist, mit anderen Menschen zu sprechen. Als ich lernte, hatte ich eine Freundin, die sehr gut Deutsch sprach. Wir redeten jeden Tag und obwohl ich viele Fehler machte, war meine Freundin immer geduldig und half mir, diese zu korrigieren. Mit ihr zu sprechen half mir sehr. Sie gab mir die Gelegenheit zu üben und brachte mir neue Wörter bei. Wenn du keine Freunde hast, die Deutsch sprechen, mach dir keine Sorgen. Du kannst Sprachpartner online finden. Es gibt viele Websites und Apps, auf denen du Leute treffen kannst, die Deutsch üben wollen. Du kannst mit ihnen sprechen, Tipps austauschen und voneinander lernen. Sprechen ist wichtig, weil es dir hilft, dich mit der Sprache wohlzufühlen. Habe keine Angst, Fehler zu machen, wenn du sprichst. Jedes Mal, wenn du sprichst, machst du Fortschritte. Also finde jemanden, mit dem du sprechen kannst, und übe so viel wie möglich. Sei geduldig mit dir selbst. Eine neue Sprache zu lernen dauert Zeit und es ist normal, sich manchmal frustriert oder entmutigt zu fühlen. Es gab viele Zeiten, in denen ich das Gefühl hatte, nicht schnell genug voranzukommen. Ich erinnere mich, dass ich verärgert war, als ich etwas nicht verstand oder die richtigen Wörter nicht fand. Aber ich lernte, dass es wichtig ist, geduldig mit sich selbst zu sein. Deutsch zu lernen passiert nicht über Nacht. Es ist ein Prozess, der Zeit braucht. Wenn du etwas nicht sofort verstehst, lass dich nicht entmutigen.
übe weiter und du wirst mit jedem kleinen Schritt Fortschritte machen. Manchmal musste ich mich daran erinnern, dass es okay ist, Fehler zu machen. Als ich mich schlecht fühlte, weil ich nicht genug Deutsch konnte, sagte ich mir, dass ich langsam aber sicher weitermachen würde, und ich machte Fortschritte. Ein Wörterbuch verwenden. Ein Wörterbuch ist ein großartiges Werkzeug, um neue Wörter zu lernen. Jedes Mal, wenn ich auf ein Wort stieß, das ich nicht kannte, suchte ich es im Wörterbuch und versuchte, die Bedeutung und die richtige Aussprache zu lernen. Ich trug immer ein kleines Wörterbuch bei mir, und immer wenn ich ein neues Wort hörte oder eines in einem Buch sah, suchte ich es und versuchte es mir zu merken. Das Wörterbuch ist dein Freund, wenn du Deutsch lernst. Es hilft dir, Wörter besser zu verstehen und sie leichter in Sätzen zu verwenden. Also zögere nicht, das Wörterbuch zu verwenden, wenn du es brauchst. Es wird dir helfen, viele neue Wörter zu lernen. Lernen muss nicht langweilig sein. Eine lustige Möglichkeit, Deutsch zu lernen, ist das Spielen von Spielen. Es gibt viele Spiele, die dir helfen, neue Wörter zu lernen und deine Fähigkeiten zu üben. Du kannst Wortspiele, Rätsel oder sogar Quizze spielen. Ich erinnere mich, dass ich mit meinen Freunden ein Wortspiel spielte, bei dem wir so viele deutsche Wörter wie möglich in einer bestimmten Zeit finden mussten. Es machte sehr viel Spaß und gleichzeitig lernte ich neue Wörter und erinnerte mich an alte. Spiele können eine großartige Möglichkeit sein, Deutsch zu üben, ohne das Gefühl zu haben, zu lernen. Wenn du das Lernen unterhaltsamer gestalten möchtest, versuche, Spiele auf Deutsch zu spielen. Du kannst viele Apps oder Websites finden, die Spiele auf Deutsch haben, um deinen Wortschatz zu verbessern. Du kannst sogar deine eigenen Spiele erfinden. Das Wichtigste ist, das Lernen zu genießen, also scheue dich nicht davor, kreativ auf Deutsch zu denken. Am Anfang musste ich alles in meine eigene Sprache übersetzen, bevor ich Deutsch sprechen oder verstehen konnte. Es war schwer und langsam und ich fühlte mich oft verwirrt. Aber als ich weiterhin lernte und übte, begann ich auf Deutsch zu denken. Es war anfangs nicht einfach, aber nach und nach stellte ich fest, dass ich auf Deutsch denken konnte, ohne zu übersetzen. Auf Deutsch zu denken ist eine der besten Möglichkeiten, um Fortschritte zu machen. Es hilft dir, deine Sprachfähigkeiten zu üben und Sätze schneller zu bilden. Es dauert zwar eine Weile, aber wenn du versuchst, auf Deutsch zu denken, wird es dir helfen, deine Ziele erheblich zu erreichen. Kleine Ziele zu setzen ist eine großartige Möglichkeit, um motiviert zu bleiben, wenn du Deutsch lernst. Mein erstes Ziel war es, jede Woche 10 neue deutsche Wörter zu lernen. Sobald ich dieses Ziel erreicht hatte, setzte ich mir ein weiteres, wie eine Seite eines Buches auf Deutsch zu lesen. Jedes Mal, wenn ich ein Ziel erreichte, war ich stolz auf mich. Es zeigte mir, dass ich Fortschritte machte. Ziele setzen hilft dir, dich zu fokussieren und etwas zu haben, auf das du hinarbeiten kannst. Du kannst mit kleinen Zielen beginnen, wie täglich 5 neue Wörter zu lernen oder einen kurzen Artikel auf Deutsch zu lesen. Mit jedem erreichten Ziel wirst du selbstbewusster und motivierter weiterzumachen. Also setze kleine Ziele, feiere deine Erfolge und überprüfe, was du gelernt hast. Überprüfung ist eine der wichtigsten Dinge,
die ich beim Lernen von Deutsch gelernt habe. Wenn du etwas Neues lernst, ist es leicht, es nach einer Weile zu vergessen. Aber wenn du es regelmäßig überprüfst, wirst du dich besser daran erinnern. Überprüfung hilft, dein Gedächtnis zu stärken und alle neuen Wörter und Ideen frisch in deinem Kopf zu behalten. Ich überprüfte meine Notizen jede Woche. Ich las erneut, was ich geschrieben hatte, oder hörte mir die Geschichten an, die ich schon gehört hatte. Das half mir, die Wörter und Phrasen, die ich gelernt hatte, zu merken. Manchmal las ich meine alten Aufzeichnungen und sah, wie viel Fortschritt ich gemacht hatte. Es machte mich stolz und motivierte mich weiterzumachen. Also nimm dir die Zeit, das, was du gelernt hast, zu überprüfen, sei es durch erneutes Lesen deiner Notizen, das Durchsehen alter Bücher oder das Anhören einer Geschichte noch einmal. Überprüfung hilft, dein Wissen frisch zu halten. Es ist auch eine großartige Möglichkeit, deinen Fortschritt zu messen und zu sehen, wie viel du dich verbessert hast. Positiv bleiben. Deutsch zu lernen kann manchmal schwierig sein, aber positiv zu bleiben ist der Schlüssel zum Erfolg. Es ist leicht, sich entmutigt zu fühlen, wenn du etwas nicht verstehst oder einen Fehler machst. Aber anstatt dich aufzuregen, versuche positiv zu bleiben. Glaube an dich selbst und erinnere dich daran, dass du Fortschritte machst, auch wenn es langsam erscheint. Es gab viele Zeiten, in denen ich aufgeben wollte. Manchmal verstand ich nicht, was ich hörte, oder konnte die richtigen Wörter nicht finden, aber ich blieb positiv und sagte mir, dass ich es schaffen würde. Jedes Mal, wenn ich eine Herausforderung überwunden und mich verbessert hatte, fühlte es sich besser an. Denke daran, dass das Lernen einer neuen Sprache Zeit braucht und es Herausforderungen auf dem Weg geben wird. Aber wenn du positiv bleibst und weitermachst, wirst du Erfolg haben. Wenn du dich frustriert oder müde fühlst, denke darüber nach, warum du angefangen hast, Deutsch zu lernen. Konzentriere dich auf deine Ziele und erinnere dich an den Fortschritt, den du gemacht hast. Positiv zu bleiben wird dir helfen, weiterzumachen und keine Angst davor zu haben, Fehler zu machen. Eine der größten Herausforderungen beim Lernen von Deutsch ist die Angst, Fehler zu machen. Ich hatte große Angst, Deutsch zu sprechen oder zu schreiben, weil ich keine Fehler machen wollte. Aber mit der Zeit erkannte ich, dass Fehler Teil des Lernprozesses sind. Jeder macht Fehler, sogar Muttersprachler. Was wichtig ist, ist aus diesen Fehlern zu lernen und weiterzumachen. Jedes Mal, wenn ich einen Fehler machte, ließ ich mich nicht aufhalten. Ich sah es als eine Gelegenheit zu lernen und mich zu verbessern. Zum Beispiel, wenn ich ein Wort falsch aussprach oder schlechte Grammatik verwendete, korrigierte ich mich selbst. Und ich bemerkte, dass es mir half, schneller zu lernen. Also habe keine Angst, Fehler zu machen. Sie sind deine besten Lehrer. Wenn du einen Fehler machst, lerne daraus und lass dich nicht entmutigen. Denke daran, dass jeder Fehler dich einen Schritt näher zum Erfolg bringt. Den Lernweg genießen. Deutschland zu lernen ist eine Reise. Es ist nichts, was über Nacht passiert, und es ist nicht immer einfach, aber es ist auch eine lustige und aufregende Erfahrung. Als ich lernte, versuchte ich, jeden Schritt der Reise zu genießen. Ich liebte es, neue Wörter zu entdecken,
Geschichten auf Deutsch zu verstehen und mit meinen Freunden zu sprechen. Wenn du den Lernprozess genießt, wird es sich nicht wie eine Pflicht anfühlen. Es wird sich wie eine unterhaltsame Aktivität anfühlen. Ich suchte nach Freude in den kleinen Dingen, wie ein neues Wort zu lernen oder einen deutschen Film ohne Untertitel zu schauen. Je mehr Spaß du beim Lernen hast, desto einfacher wird es. Versuche Wege zu finden, das Lernen unterhaltsam zu gestalten. Du kannst deutsche Lieder singen, deine Lieblingsfilme auf Deutsch ansehen oder sogar Spiele auf Deutsch spielen. Wenn du die Reise genießt, wirst du motiviert bleiben und dich freuen, mehr zu lernen. Umgebe dich mit Deutsch. Je mehr du dich mit Deutsch umgibst, desto schneller wirst du lernen. Das bedeutet, dass du Wege finden musst, dich so oft wie möglich der Sprache auszusetzen. Als ich mit dem Lernen begann, änderte ich die Sprache auf meinem Handy auf Deutsch. Zuerst war es schwer, weil ich nicht alle Wörter kannte, aber mit der Zeit begann ich, es zu verstehen und lernte neue Wörter, nur indem ich mein Handy benutzte. Du kannst dich jeden Tag auf viele Arten mit Deutsch umgeben. Du kannst deutsche Musik hören, deutsche Fernsehsendungen ansehen oder sogar Schilder in deiner Stadt auf Deutsch lesen. Je mehr du dich der Sprache aussetzt, desto mehr wirst du lernen. Also versuche, dich so viel wie möglich mit Deutsch zu umgeben. Ändere die Einstellungen deines Handys, höre dir deutsche Podcasts an oder lies deutsche Bücher. Jeder kleine Moment, den du auf Deutsch siehst oder hörst, wird dir helfen, Fortschritte zu machen. Wiederholung ist der Schlüssel. Wiederholung ist ein mächtiges Werkzeug, um Deutsch zu lernen. Wenn du etwas immer wieder wiederholst, wird es einfacher, es zu merken. Ich habe neue Wörter laut wiederholt, bis sie Teil meines Wortschatzes wurden. Ich wiederholte sie mehrmals am Tag, ob ich nun mit mir selbst sprach oder mit Freunden übte. Wiederholung hilft dir, Wörter in Sätzen und Grammatikregeln zu merken. Habe keine Angst, dasselbe Material immer wieder zu überprüfen. Es mag anfangs langweilig erscheinen, aber es wird dir helfen, Dinge langfristig zu merken. Je mehr du etwas wiederholst, desto einfacher wird es. Also mache die Wiederholung zu einem Teil deiner Lernroutine. Überprüfe regelmäßig die Wörter und Phrasen, die du gelernt hast, und übe sie laut. Wiederholung hilft dir, Vertrauen zu gewinnen und neue Vokabeln besser zu merken.